Der Hannes aus dem Danersbach Der Hannes denkt bei sich betroffen, ich glaube, ich sei total besoffen, wenn ich's bedenken, wäre ich schon, dass ich viel Bier getrunken hon. Es fällt jo schwer, aber ich min, mich ohne Kotelett noch besen, doch eins, das hund ich doch ganz vergesse, wo ich das Hunsdenkhund gefresse.